Das Ganze hier fertig, ein Nest nach dem anderen und machen die Portionen, stellen wir uns alles hier rein. Auf geht's! Ja, alles schön funktioniert. Klar hat man ein bisschen Restbestand, wo ein bisschen abfällt, bleibt ja nicht aus. Und jetzt haben wir hier 2, 4, 6, 8, 10 Stück, 10 Nester, ne, Kartonage mit Späne und Kerzenwachs. Und die werden wir jetzt hier schön hier einsortieren. Ne, probieren wir so viel wie möglich hier reinzubekommen in diese Box. Ja, das passt doch sehr gut. Passt auch ineinander. Das geht auch. Also das klappt alles wirklich sehr, sehr gut. So, Leute. Das ist jetzt meine Thunderbox.